Ja, grüß euch, wir sind heute in Oberdorf im Südburgenland auf der Motocross-Strecken und ich hoffe, es wird ein klasse Rennen. Wettergott, glaube ich, spielt mit, der Boden ist perfekt und schauen wir mal, wie es die MCV Oberdorf-Fahrer heute geht. Meine Buben haben heute Heimfahrt auch. Ich hoffe, dass die ganz vorne mitfahren, also am Podest. Meine Ziele sind eigentlich gar keine, ich will nur Spaß beim Fahren und vielleicht geht es nicht ab dem Platz aus. Aber das Hauptaugenmerk sind auf den Michael und auf den Manuel gerichtet. Ja, wir freuen uns auf spannende Rennen in Oberdorf. Wie gesagt, das ist ja die Heimstrecke der Lackner Brothers und da wissen alle, das sind vom Herzen Motocross-Fahrer und dementsprechend gut wird natürlich die Strecke da heute präpariert sein. Und da ist natürlich das Hauptaugenmerk auf eine spektakuläre und Top-Strecke. Ja, also es ist wirklich super gegangen. Relativ gute Starts gehabt und habe mich dann gleich noch vorarbeiten können und habe dann zweimal einen Heimsieg gemacht. Ja, also in Kirchschlag schauen wir, dass wir es nochmal so machen können. Was fährt dann da wieder der Aaron mit. Wird dann ein starker Kampf werden, aber vielleicht schaffen wir es das.
Wir sind Auna und Motocross-Verein Oberdorf. Hier ist Michael Lackner. Ja, es war ein geiles Rennen, aber ich bin gerade noch ein bisschen fertig für ein Rennen. Ich muss jetzt gleich wieder zum MX2 starten, aber nein, das Rennen war geil. Ersten auf Fabian Holstadt ziehen können, war dann kurz Zweiter, aber wir die Führung wieder sichern können und habe dann gewinnen können mit einem guten Vorsprung. Im zweiten Lauf habe ich es ein bisschen schwerer gehabt, ich habe einen schlechten Start gehabt, es war gescheit geschmiert die Strecken. Ich bin dann bis zur vorletzten Runde hinter Marvin nachgefahren, also wir zwei waren echt eine eigene Welt jetzt in dem Lauf. Und nein, ich habe mich auf die holen können in der vorletzten Runde und es hat mir richtig taugt, vor die ganzen Heimfans da einen Sieg zu holen und say das Game, das was sie haben wollten.
diese beiden Läufe gewonnen. Applaus bitte für Florian Henrigi, Johannes Klein und Roland Edelbacher. Super Tag gewesen für mich heute. Das Motorrad ist perfekt gelaufen. Fahrwerk war tipptopp. Und mir hat es vorhin Spaß gemacht, die Strecke war cool.
Das war mein Traum. Ich fahre in Österreich 6 Jahre und heute war ich in die Lauf erste Mal und Gesamte auch auf erster Platz. Also ich bin sehr, sehr gern. Das kann ich auf Podium gestehen und die Strecke war auch den ganzen Tag sehr gut, technische mit schönen Spuren und ja, Konkurrenz war auch so große, aber ja, ich bin so gern. Comeback möchte ich es mal nicht nennen, war mehr ein wenig ein Familienausflug, nennen wir es so. Dass so gut rennt, hätte ich mir nicht gedacht, weil ich ja eigentlich so wenig am Bike sitze. Aber ja, ich habe ein super Motorrad, das was mega einfach zum Fahren ist und einfach, wo man auch mit wenig Kraft viel ausrichten kann. Und ja, im zweiten Lauf habe ich schon ganz schön reinbeißen müssen, aber hat auf jeden Fall mega Spaß gemacht und hat mich voll gefreut, dass ich da war.